Erinnerungen. No tomorrow without yesterday. Du, ich, wir. We all have a past that defines us. Eine Vergangenheit voller Erinnerungen. Denn manchmal sind Erinnerungen alles, was uns bleibt. Es sind kleine Stücke, an die wir uns wie ein Ertrinkender klammern. Teile, die unsere Persönlichkeit ausmachen. Small pieces that mean much to us. Very much. Mein Name ist Nina Reitzinger. Ich bin 16 Jahre alt und komme aus Salzburg. In meiner vorherigen Rede bin ich genauer auf das Thema Zukunft, Hoffnung statt Angst, jetzt erst recht eingegangen. Doch das möchte ich nun mit unseren Erinnerungen und unserer Vergangenheit verknüpfen. Denn auch ich habe eine Vergangenheit. Eine Vergangenheit voll bestückt mit meinen persönlichen Erinnerungen. Memories that only belong to me. Memories that define my future. Memories that help me find my own way, even in difficult times. But what exactly are memories? Es ist ein Ort, an dem die Vergangenheit und die Gegenwart aufeinandertreffen und sich zu etwas Einzigartigem verbinden. This is where life-enchanting magic is created. Magic that gives us hope for a better time yet to come. Die Erinnerung an eine schöne Zeit aus längst vergangenen Tagen bereichert unsere Gegenwart und lässt uns glücklich sein. It gives us joy. It gives our lives meanings and security when we recall experiences. Memories hold our inner selves together and shape us personally. Sie bestimmen, wer wir sind oder nicht sind. They influence our mood and shape our future. Erinnerungen sind wertvoll, unglaublich wertvoll. Sometimes they are the only thing that remains for us. The remnants of our past that remind us of times long gone. An schöne, aber auch schlechte Zeiten. An alles, was wir mal hatten und vielleicht nie mehr haben werden. Auch ich weiß, was es heißt, eine geliebte Person zu verlieren. Es tut weh. Man fällt in ein tiefes, dunkles Loch und wünscht sich, dass man nichts mehr fühlt. Weder Trauer, noch Wut, noch Angst. Every loss brings pain. A lot of pain. Infinite pain. Dieser Schmerz ist heimtückisch und raubt uns die letzte Kraft, lässt uns an uns selbst zweifeln. At some point, however, memories are all we have left. The memory of the past. The memory of the person's laughter. The memory of their voice. The memory of all the love. Es sind kleine Teile, die wir Eisschollen im Meer treiben und an denen ich mich festklammere, mit meiner ganzen Kraft. Diese Entscheidungen und Erinnerungen von gestern und allen Tagen zuvor definieren uns. Sie helfen uns, Entscheidungen zu treffen und aus unseren Fehlern zu lernen. Making a mistake is not a shame. It's only a shame if you can't admit the mistakes and can't learn from them. Therefore, don't be afraid to try something new, because even if you fail, remember the motto. Hinfallen, aufstehen, Krone richten und weitergehen. Auch mir persönlich fiel es früher schwer, mich mit diesem Gedanken anzufreunden. Doch du wirst schnell merken, wie hilfreich es ist und wie viel Kraft es dir gibt, wenn du nach einem Fall nicht deinen Stolz verlierst, sondern einfach weitergehst. Wie James Joyce einst sagte, Fehler sind das Tor zu neuen Entdeckungen. We should seize this opportunity to learn from the past for the future. Diese Chance ist einzigartig. Wirklich einzigartig. It's all about finding our own way and walking it, as it doesn't matter what other people say. Don't let them influence you. Jeder Weg ist einzigartig. Deiner ist anders als meiner. And that's exactly right. Along your way, you will encounter stones from the past that represent an obstacle that you have to overcome. However, fireflies will show you your way into your future. Unsere Erinnerungen stehen wie ein Wegweiser an jeder Abzweigung, die wir gehen müssen,
und bei jeder Entscheidung, die wir in unserem Leben treffen müssen. They give us a choice, remind us of the past and warn us to not repeat our former mistakes. Unser Weg ist eine einzigartige Mischung zwischen der Vergangenheit mit all unseren Erinnerungen und der Zukunft, voll mit unseren Hoffnungen auf ein Leben in Frieden. We learn from the past. Only from our own mistakes we can learn to evolve. Manchmal heißt es, dass ein Fehler, ein einziger Fehler, alles zerstören kann. But only if you let it happen. Du hast die Kraft und die Macht dazu, jeden Fehler, jede Krise, jeden Ausrutscher dazu zu verwenden, um stärker zu werden, um Kraft zu sammeln für alles, was noch kommen mag. You just have to believe in yourself. Never lose hope in yourself. Niemals, denn ein Funken Hoffnung ist immer da. Das Feuer erlischt niemals vollständig. Not for a single moment. We are often tempted to cling too much to the past, to hold on to it. But it's also about letting go. Denn wir können nur fliegen lernen, wenn wir die Last am Boden zurücklassen. Die Ketten, die uns festhalten, müssen gelöst werden, denn nur dann haben wir die Chance auf ein Leben in Freiheit. We need to realize that just because we learn to let go, it doesn't mean that we lose or even forget the past. Unsere Vergangenheit ist für immer ein Teil von uns, in unserem Herzen. The memories will always remain. They are something that no one can take away from us. No one. Sie sind unser größtes Geschenk. They have found a place in our hearts forever. Jeder geliebte Mensch, der uns einmal verlässt, erhält dort seinen eigenen Platz voller Liebe. Auch wenn wir die Vergangenheit loslassen, sind sie da. They keep us company and support us. The memories of a time long gone give us strength and guide us through difficult times. Auf sie ist Verlass, immer. Memories give us courage and prompt us to try new things. Wir sollten die Erinnerungen als Chance zur Verbesserung sehen, as an opportunity to learn from the past and our former mistakes. Deswegen mein Appell an alle. Erinnert euch an die Vergangenheit, lebt in der Gegenwart und hofft auf die Zukunft. Vielen Dank.